Die gutesten Clips, neues Video rausgehauen. Gibt natürlich eine fette Reaction für YouTube. Wenn du das auf YouTube siehst, Daumen nach oben und unten in der Videobeschreibung findest du den Link zu meinem Twitch-Kanal. Wir gehen rein ins Video "Mein Kampf gegen Maelo und Grisha Yeti". Scheiß auf Facecam, wir dribbeln zu aus, wir haben es in der Mitte. Bitte sendet mir eure Clips auf Twitter @LilSiegberg. Müssen wir mal zusammen glätten. Jetzt glätten. Ich habe es zwar schon gesehen, Und dann mache ich mein T-Shirt wieder gerade. Hä? Aber die Stimme von Maelo und er, ich mach mein T-Shirt wieder gerade. Den zwar zum zweiten Mal, das ist einfach geil. Ist doch schön, oder? Sag ehrlich. Ah! Warte mal, er findet es geil, sich auf das Wädli klatschen. Und wir haben ja beim Video von Nati mitgekriegt, dass der Can auf die Wädli vom Adi steht. Ihr sollt noch einmal wirklich zusammen tun, also go Velo fahren oder so dann, und eure und so Wädli, Fötterli, Wädli-Fötterli machen. So. Und dann ein Instagram-Profil aufziehen gemeinsam. Dass ich so voll derb kompetent. Competitive. Das Wort ist auch scheiße schwer. Nimmt er bei das ist auch scheiße zum Sagen. Darum sage ich es jetzt nicht. Probieren es selber aus. Probieren es aus. Mein ganzer Körper knackig am Ich hasse knackige Menschen. Ich sage es einfach nochmal. Ich bin weich und kuschelig. Jetzt werdet ihr bessere Lines hören, als sie Kollege je haben wird. Ich lese Münster im Chat, ich bin Künstler und fett. Ich fick deine Mutter oben im Bett, ja. Dieser Freestyle ist hart, Wir geil. kennen's. Ja, ich bin ein nicer Dude. Du sagst Bielefeld, ich sag Bielefeld. Ich spiele mit vielem Geld, denn ich bin rich und ich hab Money. Zu Hause bei meiner Mami. Ich frage mich aber, wo holt der die Beats? Sind die irgendwo im Internet? Das nimmt mir Wunder. Dass er einfach so raushauen kann, das finde ich auch immer noch. Hat wirklich Respekt verdient. Meine Mami, die hat große Titten. Nein, das kann ich nicht sagen. Ich hab sie geritten. Fuck, was ist das für ein Freestyle? Nicht geil. Das ist so. Sweet Home Alabama Shit. Ja. Sweet Home Alabama Spit. Oh. Real. Aber Hey, ich check den nicht! Was verpasse ich da? Aber Hä? Wir liken jetzt die Insta-DMs. Micha, du kannst mir nicht sagen, dass ich nicht aussehe wie der Adi. Ja, voll. Absolut. See no difference. Absolut. Also 1:1. Das Großmama wieder. Hallo! Das bringt das Abschlussdings. Scheiß Video, Bro. Ich komme nicht drin vor. Nices Video, Bro. Ich komme drin vor. Yeah. Jetzt kommt ein Kampf, der in die Geschichte Oh, eingehen oh. wird. Maelo? Okay. Er hat schon verloren. Er hat sowas schon von verloren. Ich bin halt der Tor. Ich habe den Body, ich habe die Frisur, ich habe die Anziehungskraft bei den Frauen. Und jetzt hast du die wirklich als Ding genommen. Nein. Legendärer Kampf. Da hättest du mich gar nicht müssen rein tun. Ich sehe, jetzt bin ich. Das bin ich im Echt. Das bin ich in dem Film. Hättest du das gar nicht müssen rein tun. Ja. Oh, wie er so das rausschneidet einfach. Er meint, er hat gewonnen. Er meint, er hat gewonnen. Aber alle, die Avengers kennen, wissen, was am Schluss passiert. Der Thor, also ich, hergehen und ihm den Kopf abhacken. Wir wissen, wer der wahre Sieger am Ende ist. 8 verdammte Meter daneben. Holy shit. Der Profi, Digga. Da, Scheißdreck. Mit dem hat er nicht gerechnet. Der kleine Luder. Der Luder. Oh, meine Pizza ist da. Warte kurz. Meine Chicken Nuggets verbrennen! Genau das meine ich. Das finde ich so geil, wenn so Zeugs ist und nachher einfach noch etwas Altes, wo alle kennen, dazu nimmst. Das macht so, es ist an sich schon witzig und das macht es einfach nochmal einen Zacken witziger. Hammer, geil. Hat einen kleinen Schniedel. Jetzt sind wir bis raus am Ende angekommen. Er ist wieder in meinem Mund. Jawohl. Danny hat einen kleinen Schniedel. Er ist wieder in mein Mund. Ebenfalls geiles Video, gefällt mir. Gute Unterhaltung, natürlich ein absolut epischer Kampf, wo er einfach mitten ihnen abschneidet. Wir ja alle wissen, dass ich am Ende der wahre Sieger bin. Und das weiß er auch von sich aus. Aus dem Grund hat er auch den Kampf genommen. Checken ab, die guten Clips, Abo da lassen, Kommentar da lassen, Like da lassen. Das war's mit der absolut perfekten Reaction wieder einmal von mir. Dürfen auch zu dem Video natürlich ein Like da lassen. Das war's, ich bin raus. Kuhstallwahnsinn.